Ça passe. Mieux que le Grand Raid, je te dis. Wir sind beim Westschweizer Radio, um diese neue Serie rund Walliser Musiknachwuchs einzuweihen. Das Rock-Tandem The Last Moon ist zurzeit öfters in den Medien und auf der Bühne zu sehen. Heute Abend sind sie in der Sendung Radio Paradiso und wir sind hier, um sie ein letztes Mal vor ihrem Live-Auftritt im Portfront in Sitten zu hören. Wenn ich den Igor kennengelernt habe, waren wir beide gerade in einer Phase, wo wir uns von unseren alten Bands getrennt haben und darum in einer musikalischen Lehre waren. Er ist dann zu mir heim ins Lokal gekommen, wo ich ein Schlagzeug hatte. Wir haben 3 Stunden gejammt, Bits Blues und so. Das war cool. Wir haben gemerkt, dass wir eigentlich kein Bass oder andere Instrumente brauchen. Ab dann haben wir uns 1-2 Mal in der Woche getroffen und neue Lieder geschrieben. So ist die Band The Last Moon entstanden, 2012, 2013. Je ne veux pas trop changer mes règles là, je veux que j'arrive bien à suivre pour toi. Tu me dis Notre musique, c'est un peu caméléon, je trouve. Unsere Musik ist wie ein Chamäleon. Die Leute sagen zwar immer, wir sind eine Bluesrock-Band, aber ich finde nicht, dass wir das zu 100% sind. Un vrai groupe de bluesrock pur et dur. On va puiser un peu du rock garage, on a des... Klar, wir haben Garage-Rock drin und der Blues ist die Basis von unserer Musik. Aber wir haben keine Angst vor anderen Stilen. Keine Ahnung also, wie man dem genau sagt, was wir machen. Aber es ist sicher vor allem Rock. Ou de mettre une étiquette sur notre musique, parce que moi j'ai de la peine à dire ce qu'on fait exactement. Mais c'est du rock. L'album, déjà, il s'appelle Zigzag Dream, qui est sorti en vinyle. Das Album heisst Zigzag Dreams. Es hat 11 Songs drauf. Die Idee war, alles live aufzunehmen. Gitarre und Schlagzeug. Guitare, batterie, les deux. Puis ensuite, on n'a pas voulu se contenter juste de ce format. Aber mit dem haben wir uns nicht zufrieden geben. Wir wollten noch andere Instrumente drauf haben. Verschiedene Trommeln, Gitarre und so weiter. Für am Schluss wirklich etwas Gutes zu haben. Einen runden Sound. Pour vraiment faire un truc assez abouti et un son assez rond comme ça, c'est ce qu'on cherchait. Les morceaux sont... c'est pour ça qu'on a aussi appelé l'album Zigzag, c'est parce que c'est vrai qu'on passe... Das Album heisst auch Zigzag, weil die Songs so unterschiedlich sind. Eins zum Beispiel sehr rhythmisch und kräftig, das nächste an Country, angehauchte romantische Ballade und eins wieder ein bisschen mehr partymässig, schon fast poppig. Moins puissant, mais un peu plus festif, un peu plus pop, comme ça. Ils s'appellent The Last Moon, ils sont suisses et je dirais même plus, ils sont valaisans et ils sont avec nous ce soir pendant encore quelques minutes jusqu'à 20h pour parler de ce premier album qui s'appelle Zigzag Dream, Igor et Gaëtan. Dites-moi avec qui vous avez travaillé pour faire ce disque? On a travaillé avec Sacha Ruffieux au studio de la Fonderie. Chez lui donc? Chez lui, ouais. On avait déjà travaillé avec lui sur notre premier EP qu'on avait sorti une année auparavant. On s'est jamais mis vraiment à un objectif très haut, c'était Wir haben uns nie ein solches Ziel gesteckt. Schritt für Schritt sind wir einfach gegangen. Von Konzert zu Konzert. Und so schauen wir, dass wir immer ein bisschen vorwärts kommen. On regarde toujours un peu plus loin. On sort cet album, c'est notre premier album. Jetzt mit dem neuen Album ist es erst anfangen zu laufen. Schauen wir mal, was ist das bringt. Wir studieren ja beide noch. Und in der Schweiz ist es ja nicht einfach, von der Musik zu leben. On sait très bien aussi qu'en Suisse, c'est super compliqué de pouvoir vivre de ça. On se met pas une barre à atteindre. Tant d'albums vendus. Wir haben keine Zahl abgemacht. So und so viele Alben wollen wir verkaufen, so und so viele Konzerte wollen wir spielen. Viel wichtiger ist, dass wir das machen können, wo wir Freude daran haben. Uns geht es nicht um Bekanntheit und Ruhm. Principal pour nous, c'est pas tellement la reconnaissance ou la gloire. En live, on aura plutôt tendance à se laisser emporter par des trucs et puis à partir un peu dans tous les sens. Faut aller vous voir sur scène, quoi. C'est de la pub. Et c'est quand qu'on vous voit sur scène? Alors le vernissage de l'album sera le 3 mars au Portfront à Sion. On sera aussi à Ébullition, à Bulle, donc fin mars. Tournée suisse, quoi.
Alors le vernissage il va se dérouler au Port-Franc. Le vernissage vom Album ist am 2. März Zito im Port-Franc. À cette soirée, donc il y aura tout d'abord Wir haben ja Haufen Freunde eingeladen und natürlich befreundete Bands. Für alles ist gesorgt, sogar für das Essen. À manger. Un ami qui va nous faire des T-Shirts, tout un visuel. Ein Kollege bedruckte sogar vor Ort T-Shirts und anderes. Es gibt einen Haufen Überraschungen. Zum Beispiel kommt eine andere Walliser Band, die auch beim Album mitgemacht hat, wie die auf der Bühne spielen kann. Etwas, was es so noch nie gegeben hat. Ils vont revenir sur scène, on va faire un truc. Les gens, ils n'auront jamais vu ça, je pense. Nächste Woche geht es weiter mit der Sophie Döcke and the Waveguards. Bis dann, schaut mal auf kulturwallis.ch vorbei.